Hallo zusammen, ich habe beschlossen, den Lenkradbezug zu wechseln. Der alte ist schon bis auf die Löcher durchgescheuert. Neuen gekauft und in diesem Video zeige ich euch, wie man ihn selbst wechselt. Den alten werden wir abnehmen, ich zeige euch, wie man das Lenkrad demontiert und wie man den neuen Bezug anbringt. Hier habe ich einen neuen Lederbezug gekauft. Er ist speziell für dieses Modell, das heißt, alle diese lederbezogenen Stellen unter den Speichen sind bereits vorgeschnitten. Das heißt, wir müssen den neuen Bezug nur noch aufziehen und rundherum vernähen. Im Set ist auch ein Faden enthalten und eine Nadel ist auch dabei. Was müssen wir zuerst machen? Da es draußen noch kalt ist und ich das Lenkrad nicht abnehmen und ins Haus bringen möchte, muss der Innenraum aufgewärmt werden. Denn Leder ist bei Kälte, wenn es kühl ist, steifer, härter. Damit sich das Lenkrad gut beziehen lässt, habe ich die Heizung eingeschaltet, den Innenraum aufgewärmt, damit alles warm ist und das Leder weich wird und sich gut anpasst. Und wir müssen auch den Airbag ausbauen, deshalb werde ich jetzt die Batterieklemme abklemmen und zeige euch, wie man das alles demontiert. Zuerst nehmen wir den Airbag ab. Wir müssen die Abdeckungen auf beiden Seiten entfernen. Hier ist der Tempomat-Hebel. Und diese Schraube hier herausdrehen. Sie ist eine Torx-Schraube. Wir nehmen einen Torx-Schraubendreher und lösen diese Schraube. Und auf der anderen Seite ist genau die gleiche Abdeckung, nur eine blinde. Auf der anderen Seite schrauben wir genauso. Jetzt nehmen wir den Airbag heraus. Wir müssen diese Stecker abziehen. Ich habe die Batterie bereits abgeklemmt, deshalb wird der Airbag nicht auslösen. So werden diese gelben Arretierungen entfernt. Wir ziehen sie heraus und ziehen jetzt die Klemmen ab. Eine und die andere. Ach ja, hier ist noch das Hupenkabel. Fertig. Als nächstes müssen wir die Tasten entfernen. Sie sind mit 2 Kreuzschlitzschrauben befestigt. Wir nehmen sie heraus. Und die zweite auch. Wir trennen den Stecker. Moment, hier ist noch der Tempomat. Der Stecker stört. So, wir haben ihn abgezogen. Die Tasten sind entfernt. Diesen hinteren Kunststoff können wir nicht komplett entfernen, da das Lenkrad verschraubt ist, und wir ihn nur lockern werden. Wir müssen hier einfach von der Rückseite aus, dann das Leder umklappen und ankleben. Wir werden einfach diese beiden Schrauben herausdrehen. Und diese Kunststoffabdeckung wird ein wenig nach hinten weichen. Und hier unten ist er mit 2 Clipsen befestigt. So biegen wir ihn weg. Es ist bei uns ein kleines Stück zurückgegangen. Nun, genug, um das neue Leder wieder umzuklappen. Jetzt schneiden wir die alte Ummantelung ab. Das geht mit einem Bastelmesser oder einem Kuttermesser. Diese Fäden schneiden wir durch. Und dann nehmen wir sie ab. Oh, danach geht es schon leichter. Die Ummantelung ist abgenommen. Jetzt müssen diese Kleberäste entfernt werden. Alles wird gründlich gereinigt, denn wenn irgendwo ein kleiner Kleberrest zurückbleibt, entsteht später unter der neuen Ummantelung eine Beule. Man wird sie spüren können. Wir reinigen alles, damit nirgendwo alte Spuren zurückbleiben. Jetzt ziehen wir die neue Ummantelung auf. Der längste Lederstreifen ohne Nähte ist bei uns oben. Unten haben wir 2 Nähte, die mit den Aussparungen am Lenkrad übereinstimmen, das heißt, wir können sie hier nicht anders anbringen. Sie wird so angebracht.
Wenn die Nähte in die Aussparungen passen, dann ist der Bezug richtig angebracht. Wir haben die Ummantelung angebracht. Hier passen die Nähte in diese Aussparungen im Lenkrad. Alles passt. Und noch etwas, sehen Sie, hier, sollte das Leder zusammenlaufen. Dieser Teil und dieser, hier am Lenkrad haben wir einen Streifen. Hier ist er gut zu sehen. Das heißt, Sie sollten an dieser Stelle zusammenlaufen. Nähen, werden Sie es ausrichten. Wenn das in die eine oder andere Richtung verrutscht, damit die Naht gerade ist, korrigieren Sie es, Sie können sich an dieser Linie orientieren. Wir beginnen mit dem Nähen am unteren Teil. Wir müssen diesen Bereich vernähen. Wir schneiden einen Faden in der benötigten Länge ab. Die Länge wählen wir, indem wir die Entfernung von hier bis hier messen und den Faden dreimal länger nehmen, als diese gemessene Strecke. Und wir beginnen nicht am äußersten Rand zu nähen, sondern von der Naht aus. Das heißt, wir ziehen es zuerst hier zusammen. Ich zeige Ihnen jetzt, wie. Und dann beginnen wir, in diese Richtung zu nähen, dann hierher und dann das restliche Stück in diese Richtung. So, wir haben den Faden genommen. Und jetzt beginnen wir zu nähen. Wir achten darauf, dass die beiden Lederstücke, die beiden Teile, sich gegenüber dieser Linie treffen. Und wir fädeln ein. Das Leder durchstechen wir nicht, wir führen die Nadel zwischen Faden und Leder ein. Man muss darauf achten, dass man den Faden nicht erwischt, den Faden nicht ganz durchzieht, sondern einfach darunter. Denn so kann man, wenn man genau den Faden sticht, ein paar Fasern im Faden erwischt, ihn zerreißen. Also vorsichtig einfädeln. Und auf dieser Seite, genauso, nur diagonal schauen. Diese Schlaufe ist bei uns auf dieser Seite der Naht. Und auf dieser Seite nehmen wir von dieser Seite. Führen den Faden durch. Und lassen ein Stück, das 3 Längen entspricht. Auf dieser Seite nähen wir es später fest. Das heißt, wir haben ein Stück gelassen, um es später auf dieser Seite fertig zu nähen. Wir fädeln den Faden hier ein. Nehmen Sie nur genug, damit man frei nähen kann. Ziehen wir fest. Diesen Teil lassen wir. Und jetzt machen wir weiter. Man kann jede Naht nähen, aber dann wird die Naht zu dicht. Man kann jede zweite Naht nähen. Ich werde jede zweite nähen, weil der Stich so schöner aussieht. Wir lassen eine Schlaufe aus und fädeln in die nächste ein. So, wir nähen bis zur Speiche. Zuerst ziehen wir nicht fest, lassen einen Abstand zwischen dem Leder hier von 3 bis 5 mm. Wenn wir das ganze Lenkrad so genäht haben, werden wir es festziehen, damit die beiden Lederteile so verbunden sind und kein Spalt entsteht. Das machen wir aber erst am Ende, wenn wir das ganze Lenkrad rundherum bezogen haben. Es ist fast fertig, aber hier am Rand ist mir fast kein Faden mehr übrig. Wenn der Faden nicht reicht, um fertig zu nähen, fangen Sie an, ihn nachzuziehen. Es gibt hier viel Reserve, so ziehen wir nach. Ich benutze einen solchen Haken, den ich einfach aus Draht gebogen habe, die Spitze umgebogen und ziehe nach. Man kann das auch mit einer Büroklammer machen. Das heißt, die Büroklammer aufbiegen, einhaken und so fangen wir an, nachzuziehen. Und wir haben hier viel freien Faden. Das heißt, wir ziehen ihn zum Rand und gleichzeitig ziehen wir das Leder fest. Der Faden hat sich verlängert und reicht uns genau zum Fertignähen. Den unteren Teil habe ich komplett bis zum Ende genäht. Jetzt gehen wir zum oberen Teil über. Wir beginnen wieder mit der Naht, ziehen die Naht fest und nähen weiter in diese Richtung bis zum Ende. Und in diese Richtung vergessen wir auch nicht, ein Stück Faden zu lassen, damit wir diesen Teil später fertig nähen können. Wir messen die Fadenlänge. Von hier messen wir diesen Abstand bis hierher und multiplizieren den Abstand mit 3. So ein Stück Faden nehmen wir können auch etwas mehr mit Reserve, damit es bequemer ist zu nähen. Wir fädeln die untere Schlaufe unter der Naht durch. Einen Teil des Fadens lassen wir übrig, damit er reicht, um in diese Richtung fertig zu nähen. Und auf dieser Seite nehmen wir die obere Schlaufe, die über der Naht liegt. Diese hier und nähen jede zweite, genauso.
Den oberen Teil habe ich genäht. Es bleiben noch 2 Stücke zwischen den Zunähen. Ich habe den Faden abgemessen. Hier habe ich 4 Längen genommen, damit es bequemer ist zu nähen. Und wir beginnen, von der Mitte aus zu nähen. Den Faden haben wir bereits komplett rundherum genäht. Jetzt muss er nur noch festgezogen werden. Wir ziehen einfach von der Mitte aus fest, heben mit einem Haken an und ziehen den Faden nach außen, und dann machen wir an den Rändern Knoten. Im Großen und Ganzen ist alles fertig. Es hat etwa 4 Stunden gedauert für die Neubeziehung. Es ist hervorragend geworden, kein bisschen schlechter als die werkseitige Ummantelung. Alles ist schön gerade und ordentlich. So sieht die Naht aus. Alles ist schön geworden. Im Prinzip kann man sich getrost selbst ans Neunähen wagen. Das Einzige ist, man sollte sich nicht hetzen. Alles schön vorsichtig und langsam machen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Tschüss allerseits.